Musik Joana Huschke von Rhein und Pfaffer in Barwood-Markt, hier mit Chicago, der 216, 6-jährig, deutsches Sportpferd von Chaco Blue Malevisto. Matthias Huschke ist Züchter und Besitzer von Chicago. Musik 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 7,9, das ist die Bewertung für Chicago. Und somit gestern Mal Platz 5. Musik Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018